deswegen Ja, sinnvoll. genau. Wir machen das jetzt einmal komplett durch, das dauert heute ein bisschen länger. Ja. Boah, Hammer. Moin. Schön laut, ne? Das sollen auch alle hören. Alle der Wecker. Ist natürlich mein Was ist Nachteil denn für in die dem Ding? Nachbarn. So, jetzt muss eigentlich das zweite gleich kommen. Das dauert halt ein bisschen, ne? Tschüss. Ja, auch so. Ja, die Durchsagen kommen wohl nicht. Das dauert jetzt ein bisschen. Alter, wie lange? Warum braucht das so lange? Und dass die Vorgespräche von der einzelnen Worten da durchkommen. Das wäre ja schon heftig. Ich bin auch weiter gespannt, was da kommt. Da kommt noch mehr gleich. Okay, dann fahr ich schon mal wieder. Fand ich gar nicht so laut, wie es. Das ging aber noch, ne? Wo standst du denn? Am Ende der Straße. Am Ende? Ganz am Ende? Da an diesem hautfarbigen Haus, da war ich. An dem hautfarbigen Haus. Das fand ich. Bis dahin geht ja der Ton voll, ne? Und das auch noch ganz schön laut. Muss ja die ganze Stadt Gronau und Epe hören. Hey, und die Auffahrt, ich konnte irgendwo weiter da hinten noch eine Sirene Von hören. Gronau wahrscheinlich auf der Wache haben die auch eine sitzen. Von diesen Dingern gibt es Ja. viele. Da sind mehrere verteilt. Also in Gronau, da gibt es noch im Industriegebiet, da ist eine Waschstraße, da ist ja auch noch eine, weiß ich. Also die Dinger, Bist du Dienstag da? ja. Okay. Montag auch. Das kommt jetzt alles in die Aufnahme rein, weil sie auch sagt, ist ja auch egal, ne? Stopp. Ist auch egal. Hey, komm mal her. Was denn? Junge, wir sehen uns Dienstag noch, ne? Montag auch. Montag auch, ne? Ja. Was hast du denn da? Kuchen. Was magst du halt noch kaufen? Ich hab grad Kuchen geholt, weil wir so um 3 Uhr in Hamm sein wollen. In Hamm. Ja, zum Schwimmbad. Zum Schwimmbad. Dann, jetzt. Das war von Gronau. Das war von
letzten Woche noch einen Nachton gehört. Alter, ist viel laut. Scheiße, meine Ohren. Stimme, du. Hammer. Mal. Jetzt. Dritte Sequenz kommt jetzt. Das hat hier noch nicht die Durchsage, ne? Hammer. Wenn noch die Durchsagen. Wahrscheinlich und dann ist das vorbei. Scheiße. Ach, das nächste Mal ist halt nur dieser eine Rollton und dann was das Hammer laut. Geil. Hallo? Hallo.
mal sagen, wie Brich.